Mehlschwitze Eine einfache Mehlschwitze zur Bindung oder für helle Soßen zuzubereiten, ist ganz einfach. Sie benötigen Butter, Mehl, Wasser und Salz. Schmelzen Sie die Butter in einem Topf und geben Sie das Mehl hinzu. Verrühren Sie beides miteinander, sodass eine cremige Konsistenz entsteht. Geben Sie unter stetigem Rühren das Wasser langsam hinzu. Nicht alles auf einmal, sondern langsam und gleichmäßig, damit eine weiche Bindung entsteht. Schmecken Sie mit einer Prise Salz ab und fertig ist die Mehlschwitze.